Dialog 3 Jana, ich muss dir etwas sagen. Ich weiß, dass es mutig ist, aber ich bin in dich verliebt. Kalli, das ist wirklich süß von dir, aber ich glaube nicht, dass ich dasselbe für dich fühle. Ich verstehe das, aber ich musste es dir einfach sagen. Ich dachte, es wäre besser, dir meine Gefühle zu offenbaren, als sie zu verbergen. Ich verstehe das, aber ich möchte nicht, dass du dich unwohl fühlst oder unsere Freundschaft riskierst. Ich verstehe das, Jana, aber ich möchte, dass du weißt, dass meine Gefühle für dich echt sind. Wenn sich deine Gefühle jemals ändern sollten, dann weißt du, wo du mich finden kannst. Das ist sehr lieb von dir, Kalli, aber ich denke nicht, dass sich meine Gefühle ändern werden. Trotzdem schätze ich deine Ehrlichkeit und hoffe, dass wir weiterhin Freunde bleiben können. Natürlich, Jana, wir sind immer noch Freunde und ich bin dankbar für deine Offenheit und deine Unterstützung. Darunter sind wir auch vorher.